Flink laufen die Räder und drehen den Stein. Klipp, klapp. Und mahlen den Weizen zu Mehl und so fein. Klipp, klapp. Der Bäcker dann Zwieback und Kuchen draus bäckt, der immer den Kindern besonders gut schmeckt. Klipp, klapp, klipp, klapp, klipp, klapp. Klipp, klapp, klipp, klapp, klipp, klapp. Klipp, klapp.